Na, jetzt wartet's einmal, bevor ihr geht's, ich geb euch noch was mit. Ja, Mama, mir haben doch alles, was mir brauchen. Na, da schau. Ich hab ja noch die Krawatten vom Papa. Ha? Ja, die san ja noch lang gut. Fein gut, ha? Da brauchst keine mehr kaufen. Mei, die stehen da so, ha? Hast halt die Augen vom Papa, gell? Ja, tu's her. Ja. Und Gerlinde, für die hab ich ganz was Schönes. Ach, geh, Mama, das kann ich doch net annehmen. Freilich kannst das. Weißt, ich bin alt, aber du bist jung und schön. Mei, das ist mein liebstes Kleid gewesen. Das hab ich auf dem Jungfernball angehabt. Mei, da hab ich meine große Liebe kennengelernt. Mein Papa. Nein, meine große Liebe. Mama, das Kleidl is mir doch viel zu klar. Na, Gerlinde, ich hab genau die gleiche Figur gehabt wie du. Bin halt bloß ein bissel geschrumpft. Wirst schon sehen. Ja, schau, mei, das ist wie für dich gemacht. Und Sebastian, für dich hab ich ja das Wertvollste überhaupt. Da schau, der gute Mantel vom Opa. So, da. Da schau. Ja. Jesus. Ich mein, der Opa steht direkt vor mir. Krass. Das macht gleich einen richtigen Mann aus ihm. Kleider machen Leute. Und jetzt geb ich euch den Rest auch noch mit. Ihr könnt es brauchen. Weißt, ich bin alt. Ah, da, geh, ja. So, Gerlinde, da schau. Ja. Pfiat di, Mama. Pfiat di, Mama. Macht es gut, gell? Ja. So. Oh. So, endlich wieder Platz im Schrank.